Strecken Calamuchita und El Condor der Philips Rallye Argentina. Jetzt, los, los. 40. Rechts 4, links halten. Dann rechts 3, Steine innen. 80. Auf Kuppe und Sprung. Vorsicht. Rechts 6, in links 5 und rechts 2, Steine außen, in links 2, 200. Mittig halten. Sprung, durch Wasser. Rechts 2, lang, Bäume innen. Dann links 2, lang, öffnet sich, in links 6. Fahrnadel rechts, Handbremse, in links 3, sehr eng, öffnet sich. 150. Mittig halten. Rechts 2, in links 2, nicht schneiden. Dann rechts 2, lang, Steine außen, in links 3. 200. Öffnet sich. Rechts halten, auf Kuppe und Sprung, durch Wasser. Links 3, Steine innen, in rechts 3, sehr lang. Links 2, Steine innen und rechts 3, in Fahrnadel links. Fahrnadel rechts, Handbremse, 100. Öffnet sich, mittig halten. Hinter Steinen, Fahrnadel links, Handbremse. 100. Mittig halten. Fahrnadel rechts, Handbremse, öffnet sich. Links 3, in rechts 3, dann links 3, nicht schneiden. 200. Mittig halten. Hinter Steinen, rechts 2, sehr eng, in links 2. 60. Schikane rechts links, schneiden. Dann links 6, lang und 100. Links 2, in rechts 3 und links 3, in rechts 3. Rechts halten, dann links 4, lang, scharfe Kurve 3. Öffnet sich, 100. Mittig halten. Sprung und Sprung, dann rechts 4 und links 3, 40. Durch Wasser und rechts 4, durch Wasser. Links 3, lang, scharfe Kurve und 40. Rechts 3, lang und 40. Links 3, Steine außen, in rechts 3, lang, nicht schneiden. Hey, Vorsicht! Dann links 3, in rechts 3, lang und links 6. 60, öffnet sich, durch Wasser, 40. Rechts 3, in links 3 und 60. Rechts 4, in links 5, lang, scharfe Kurve, in links 3, Barriere außen. Links 4, in rechts 4 und links 3, öffnet sich, scharfe Kurve 5, sehr lang, rechts 6, in links 6, sehr lang, scharfe Kurve, Bäume außen, über Brücke und 80. Rechts 3, in links 4, lang, dann rechts 3. Rechts 4, in links 5. Dann rechts 3, Verengung, über Brücke und 60. Links 3, in rechts 5. Links 3, nicht schneiden. In rechts 4, dann links 5, lang, öffnet sich. Scharfe Kurve 5, 200, öffnet sich. Über Brücke, öffnet sich. Vorsicht, auf Kuppe, mittig halten. Sprung und Sprung, Ziel. Jetzt, los, los! Haarnadel rechts, Steine innen, dann Haarnadel links, Mauer außen. Rechts 6, öffnet sich. Dann Sprung, rechts halten, rechts 4, in links 5, Mauer außen. Haarnadel rechts, öffnet sich. Links 5 und 40. Dann rechts 3, in links 3, Steine innen. Links 4, Verengung, über Brücke und 60. Links 5, lang, in rechts 6 und links 4, in rechts 3. Links 2, lang, scharfe Kurve, 40, mittig halten. Links 2, 40. Dann rechts 2, Steine außen, in links 6 und rechts 4, lang. 100, öffnet sich. Rechts 4, auf Kuppe, in links 3, Nadelöhr, hinter Steinen, links halten, dann Haarnadel rechts, über Brücke und 60. Links 2, scharfe Kurve, in rechts 2, lang und 60. Vorsicht, Nadelöhr, über Brücke, rechts 4, in links 5, auf Kuppe, dann rechts 4, Barriere außen, dann Sprung, links 5, auf Kuppe, scharfe Kurve, in Haarnadel links, 40. Und Sprung, dann Haarnadel rechts, Steine innen. 60. Links 6, dann Sprung, rechts halten, Haarnadel links, Handbremse. 100, öffnet sich. Haarnadel rechts, Handbremse. 40. Links 6, in rechts 6 und 40, mittig halten. Dann rechts 5, in links 3. 40. Sprung, dann Verengung. Über Brücke und 80. Links 4, lang und rechts 4, in Schikane rechts links, schneiden. 80. Rechts 3, in links 3, scharfe Kurve. 200. Öffnet sich. Mittig halten. Rechts 3, nicht schneiden. In links 3, dann rechts 3, in Haarnadel links. 150. Haarnadel rechts, Handbremse. 300. Haarnadel links, nicht schneiden. Rechts 2, scharfe Kurve. Links 3, Steine außen. In rechts 3 und links 2, sehr lang, scharfe Kurve. Rechts 3, nicht schneiden. Und 40, durch Wasser, 60. Links 6, links halten, auf Kuppe und 60. Hinter Steinen, rechts 3, in links 2, lang, dann rechts 3, nicht schneiden. In links 4, 150. Öffnet sich. Rechts 3, scharfe Kurve, in rechts 3 und Haarnadel links. 40. Rechts 4, scharfe Kurve 2, in links 2, lang. 80. Öffnet sich. Durch Wasser und Sprung. Rechts 3, nicht schneiden. Und links 3. Rechts 6, in links 6, 40. Und Sprung, mittig halten. Hinter Steinen, links 3, auf Kuppe, dann rechts 6, in links 5. Und Sprung, 60. Ziel. Rechts 6, über Brücke, lang. 150. Rechts 5. Rechts 4, in links 5. Dann rechts 5, in links 6 und rechts 3, Verengung, über Brücke. Links 3 und rechts 6, sehr lang, scharfe Kurve, öffnet sich 5. Links 3, lang, scharfe Kurve. Dann rechts 4, in links 3, über Brücke und 40. Vorsicht, links 5, in rechts 6, nicht schneiden, mittig halten. Links 5, öffnet sich. Rechts 6, öffnet sich 3, in links 3 und rechts 4. Rechts 3, öffnet sich, dann rechts 4, in links 4. 60, rechts 3 und links 3. 40, öffnet sich, durch Wasser. Dann rechts 6, in links 4 und rechts 4. Links 5, in rechts 4, Steine außen. Links 3, Steine innen, lang, scharfe Kurve. Rechts 3, öffnet sich, 40. Links 3, lang. Rechts 3, sehr lang, scharfe Kurve und links 4. Durch Wasser, auf Kuppe, durch Wasser. Rechts 2, sehr eng. Links 3, auf Kuppe, Vorsicht. Sprung. Sprung, dann rechts 5, scharfe Kurve, scharfe Kurve 4, mittig halten. Links 3, rechts 3, dann links 3 und rechts 3, Abzweigung. Links 2, sehr eng und rechts 5. 150, öffnet sich. Vorsicht, auf Kuppe, Sprung und rechts 4, Mauer außen. 40, dann links 5, lang, scharfe Kurve, in rechts 6 und Haarnadel links, nicht schneiden. Steine innen. 150, öffnet sich, mittig halten. Haarnadel rechts, nicht schneiden. Und 40. Rechts 6, auf Kuppe, rechts halten und Sprung. Dann Haarnadel links, Steine innen. 100, mittig halten und Haarnadel rechts, nicht schneiden. Rechts 6, auf Kuppe und links 5. Dann rechts 5, auf Kuppe und links 6, Verengung, über Brücke und 60. Links 2, lang, links halten. Dann rechts 2, Mauer außen. Vorsicht, über Brücke und 40. Haarnadel links, Steine innen. 40. Verengung, hinter Steinen, rechts 3, in links 5 und 60. Links 3, lang, mittig halten. Dann links 2, sehr lang. 40. Rechts 2, öffnet sich, Steine außen und 40. Rechts 3, lang, scharfe Kurve. Dann links 3, in rechts 3 und links 5, in rechts 6. 40. Über Brücke. Rechts 4, öffnet sich 3, Steine innen und links 3. 40. Rechts 4, in Haarnadel links, nicht schneiden. 40. Rechts 3, in links 3 und 40. Vorsicht, rechts halten. Sprung, dann links 6, in Haarnadel rechts, Steine innen. Haarnadel links, Handbremse. 80, Ziel. Steine innen, 80. Auf Kuppe und Sprung, Vorsicht. Rechts 6, in links 5 und rechts 3, Steine außen, in links 3. 200. Mittig halten. Sprung durch Wasser. Rechts 2, lang, Bäume innen. Dann links 2, lang, öffnet sich, in links 6. Fahrnadel rechts, Handbremse, in links 3, sehr eng, öffnet sich. 150. Mittig halten. Rechts 3, in links 3, nicht schneiden. Dann rechts 2, lang, Steine außen, in links 3. 200. Öffnet sich. Rechts halten. Auf Kuppe und Sprung durch Wasser. Links 4, Steine innen, in rechts 3, sehr lang. Links 3, Steine innen und rechts 3, in Haarnadel links. Fahrnadel rechts, Handbremse. 100. Öffnet sich. Mittig halten. Hinter Steinen, Haarnadel links, Handbremse. 100. Mittig halten. Fahrnadel rechts, Handbremse. Öffnet sich. Links 3, in rechts 3, dann links 3, nicht schneiden. 200. Mittig halten. Hinter Steinen, rechts 2, sehr eng, in links 2. 40. Schikane rechts nicht schneiden. Dann rechts 4, lang, über Brücke. 150. Öffnet sich. Vorsicht. Auf Kuppe, Sprung, dann rechts 4, Mauer außen. 40. Dann links 5, lang, scharfe Kurve, in rechts 6 und Haarnadel links, nicht schneiden. Steine innen. 150. Öffnet sich. Mittig halten. Fahrnadel rechts, nicht schneiden. Und 40. Rechts 6, auf Kuppe, rechts halten und Sprung. Dann Haarnadel links, Steine innen. 100. Mittig halten und Haarnadel rechts, nicht schneiden. Rechts 6, auf Kuppe und links 5. Dann rechts 5, auf Kuppe und links 6, Verengung, über Brücke und 40. Links 2, lang, links halten. Dann rechts 2, Mauer außen. Vorsicht, über Brücke und 40. Haarnadel links, Steine innen. 40. Verengung, hinter Steinen, rechts 3, in links 5 und 60. Links 3, lang, mittig halten. Dann links 2, lang. 40. Rechts 2, öffnet sich, Steine außen und 40. Rechts 3, lang, scharfe Kurve. Dann links 3, in rechts 3 und links 5, in rechts 6. 40. Über Brücke. Rechts 4, öffnet sich 3, Steine innen und links 3. Rechts 4, in Haarnadel links, nicht schneiden. 40. 40. Rechts 3, in links 3 und 40. Vorsicht. Sprung, links halten. Dann links 5, in Haarnadel rechts, Steine innen. Haarnadel links, Handbremse. 80. Öffnet sich. Ziel. los. 150. Öffnet sich. Vorsicht. Sprung. Rechts 6. Über Brücke. Lang. 150. Rechts 5. Rechts 4. In links 5. Dann rechts 5. In links 6. Und rechts 3. Verengung. Über Brücke. Links 3 und rechts 6, sehr lang, scharfe Kurve, öffnet sich 5. Links 3, lang, scharfe Kurve. Dann rechts 4, in links 3, über Brücke und 40. Vorsicht, links 5, in rechts 6, nicht schneiden, mittig halten. Links 5, öffnet sich. Rechts 6, öffnet sich 3, in links 3 und rechts 4. Rechts 3, öffnet sich, dann rechts 4, in links 4. 60, rechts 3 und links 3. 40, öffnet sich, durch Wasser. Dann rechts 6, in links 4 und rechts 5. Links 5, in rechts 4, Steine außen. Links 2, Steine innen, lang, scharfe Kurve. Rechts 3, öffnet sich, 40. Links 3, lang. Rechts 3, sehr lang, scharfe Kurve und links 4. Durch Wasser, auf Kuppe, durch Wasser. Rechts 2, links 3, auf Kuppe, Vorsicht. Sprung. Sprung, dann rechts 5, scharfe Kurve, öffnet sich 4, in links 2. Rechts 2, in links 2, dann rechts 2 und links 2, 100. Und rechts 4, in Schikane rechts links, schneiden. Rechts 3, in links 3, scharfe Kurve. 200, öffnet sich, mittig halten. Rechts 3, nicht schneiden. In links 3, dann rechts 3, in Haarnadel links, Handbremse. 150. Haarnadel rechts, Handbremse. 300. Haarnadel links, Handbremse, nicht schneiden. Rechts 2, sehr eng. Links 3, Steine außen. In rechts 3 und links 2, sehr lang, scharfe Kurve. Rechts 3, nicht schneiden. Und 40, durch Wasser, 60. Links 6, nicht halten, auf Kuppe und 60. Hinter Steinen, rechts 3, in links 2, lang, dann rechts 3, nicht schneiden. In links 4, 150, öffnet sich. Rechts 3, scharfe Kurve, in rechts 3 und wow! 40. Rechts 4, scharfe Kurve 2, in links 2, lang. 80, öffnet sich, durch Wasser und Sprung. Rechts 2, nicht schneiden. Und links 3. Rechts 6, in links 6, 40. Und Sprung, mittig halten. Hinter Steinen, links 3, auf Kuppe, dann rechts 6, in links 5 und Sprung, 60. Ziel. Jetzt, los, los! Haarnadel rechts, Steine innen, dann Haarnadel links, Mauer außen. Rechts 6, öffnet sich. Dann Sprung, rechts halten. Rechts 4, in links 5, Mauer außen. Haarnadel rechts, öffnet sich. Links Und 40. Dann rechts 3, in links 3, Steine innen. Links 4, Verengung, über Brücke und 60. Links 5, lang, in rechts 6 und links 4, in rechts 3, links 2, lang, scharfe Kurve, 40, mittig halten, links 2, 40. Dann rechts 2, Steine außen, in links 6 und rechts 4, lang. 100, öffnet sich, rechts 4, auf Kuppe, in links 3, Nadel höher, hinter Steinen, links halten, dann Haarnadel rechts, über Brücke und 60. Links 2, scharfe Kurve, in rechts 2, lang und 60. Vorsicht, Nadel höher, über Brücke, rechts 4, in links 5, auf Kuppe, dann rechts 4, Barriere außen, dann Sprung, links 5, auf Kuppe, scharfe Kurve, in Haarnadel links, 40. Und Sprung, dann Haarnadel rechts, Steine innen. 60. Links 6, dann Sprung, rechts halten. Haarnadel links, Handbremse. 100, öffnet sich. Haarnadel rechts, Handbremse. 40. Links 6, in rechts 6 und 40, mittig halten. Dann rechts 5, in links 3. 40. Sprung, dann Verengung. Über Brücke und 100. Links 4, Abzweigung rechts abbiegen. Handbremse. Alles klar? Rechts halten, dann links 5, lang, scharfe Kurve 3. Öffnet sich, 100. Mittig halten. Sprung und Sprung, dann rechts 4 und links 2, sehr eng. 40. Durch Wasser und rechts 4, durch Wasser, scharfe Kurve. Links 3, lang, scharfe Kurve und 40. Rechts halten, rechts 3, lang und 40. Links 3, Steine außen, in rechts 3, lang, nicht schneiden. Links 4, in rechts 2. Dann links 3, in rechts 3, lang und links 6, 60. Öffnet sich, durch Wasser. 40. Rechts 3, in links 3 und 60. Rechts 4, in links 5, lang, scharfe Kurve, in links 3. Links 4, in rechts 4 und links 3, öffnet sich, scharfe Kurve 5, sehr lang, Mauer außen, rechts 6, in links 6, sehr lang, scharfe Kurve, Bäume außen, über Brücke und 80, rechts 3, in links 4, lang, dann rechts 3. Rechts 4, wow. Dann rechts 3, Verengung, über Brücke und 60. Links 3, in rechts 5. Links 3, nicht schneiden. In rechts 4, dann links 5, lang, öffnet sich. Scharfe Kurve 5, 200, öffnet sich. Links 6, lang, über Brücke, öffnet sich. Vorsicht, auf Kuppe, mittig halten.